Hey, willkommen bei Klasse Deutsch. Heute geht's um den Dativ. Und zwar um die Personalpronomen im Dativ. Du kennst schon ich, du, er im Nominativ und mich, dich, ihn im Akkusativ. Jetzt kommt der Dativ dran. Los geht's. Das ist also das Thema Dativ. Wir haben auch eine Reihe von Personalpronomen im Dativ. In den vorherigen Lektionen haben wir gelernt, dass es Personalpronomen im Nominativ und im Akkusativ gibt. Und jetzt wollen wir über die im Dativ sprechen. Die Personalpronomen sind, wie du weißt, die persönlichen Fürwörter, die man anstelle eines Namens im Satz verwenden kann. Nominativ-Personalpronomen: ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie. Diese habe ich dir in den vorherigen Folien erklärt. Akkusativ-Personalpronomen: mich, dich, ihn, sie, es, uns, euch, sie, sie. Und jetzt zu den Dativ-Personalpronomen: mir, dir, ihm, ihr, ihm, uns, euch, ihnen, ihnen. Ein wichtiger Punkt ist, dass du alle Personalpronomen auswendig lernen musst. Egal ob im Nominativ, Akkusativ oder Dativ. Nur so kannst du sie problemlos in der Satzbildung einsetzen. Beispiele: Kannst du mir helfen? Ja, ich kann dir helfen. Hier sind mir und dir Dativpersonalpronomen. Gehört der Hund dem Mann? Ja, der Hund gehört ihm. Im ersten Satz haben wir ein Dativobjekt, dem Mann. Im zweiten ersetzen wir es durch das Dativpersonalpronomen ihm. Vertraust du der Ärztin? Ja, ich vertraue ihr. Das Verb vertrauen ist ein Dativverb. Der Ärztin wird durch ihr ersetzt. Passt das Kleid dem Kind? Nein, es passt ihm nicht. Auch hier ist passen ein Dativverb. Dem Kind wird durch ihm ersetzt. Neutral. Glaubst du uns? Ja, ich glaube euch. Uns und euch sind ebenfalls Dativpersonalpronomen, da Glauben ein Dativverb ist. Schadet Plastik den Tieren? Ja, Plastik schadet ihnen. Das Verb schaden ist Dativ. Den Tieren wird durch ihnen ersetzt. Plural. Das war also das Thema Dativ. Und das war's mit dem Dativ. Wenn dir das Video geholfen hat, Like da lassen, Kanal abonnieren und Glocke aktivieren, damit du nichts verpasst. Bis bald. Tschüss und bleib dran mit Klasse Deutsch.